Glaabst das? Das schaut ja aus, als wenn seit 100 Jahren nimmer putzt worden war. Und ein Staab is da herum. Blicke losst se überhaupt keiner. Hallo? Hallo? Glaabst das? Alles musst selber mache da herum. Das ganze Personal is beim Teufel. Entschuldigung, aber was machen Sie da? Ja, sauber mache, das sieht man doch. Aha. Und was machen Sie? Was ich da mach, gute Frau, das ist der Himmel. Ah. Ja, so was hab ich mir schon gedacht. Aber das eine sag ich Ihnen, für eine Putzfrau ist das da herum nicht der Himmel, gell? Weil da schaut's nämlich aus, als wenn seit 100 Jahren nimmer putzt worden war. Ja, 200. Was meinen? Nix, nix. Und Sie haben das jetzt da alles in 20 Minuten sauber gemacht? Ja, na, bevor ich blöd umeinander steh, gell? Sie sind echt ein Engel, ja. Ah, aber apropos Engel, da wollt ich eh mit Ihnen noch reden. Sie sind der Michael, gell? Der Erzengel Michael, jawohl. Ja, ja, das Erz hin oder her. Passen Sie auf, ich mein, da is Ihnen ein Fehler unterlaufen. Weil schauen Sie, ich bin ja bloß über den Eimer drüber gefallen. Und ich hab mir bloß ein ganz ein kleines bissel ein Knie weh getan. Da kann man doch nicht gleich hinkommen, oder? Weil schauen Sie doch einmal nach in Ihrem Bücherl, Maria Langöder, geboren am 5.8.1971 in Traunstein. Gute Frau, was denken Sie von uns? Wir irren uns nie. Der Herr hat Sie berufen, um hier Ihren Dienst zu tun. Ja, ja, das kann schon sein. Aber wer putzt jetzt das Schulhaus? Ja, die Kathi schafft das allein nicht. Seien Sie halt bitte so gut und schauen Sie mal rein, ha? Langöder, Langeder, Langeder, Langeder. Da, Langeder Maria. Einzuberufen am, ja. Sehen Sie, hab ich recht gehabt, gell? Viel zu früh. Schauen Sie mal. Ja, was ist denn das? Sind das da Spinnweben? Gell, wo? Da, da. Ja. Was ist denn passiert? Wo bin ich denn? Liebe Maria, Sie sind beim Putzen der großen Fenster in Ihrer Schule von der Leiter gefallen. Und jetzt sind Sie bei uns im Himmel. Aha. Und was mach ich jetzt da? Ihrer Bestimmung folgen. Putzen, Maria. Einfach nur